hat das Mädchen gerettet. Aber ich habe nicht gesagt, dass Sie dahinter stecken. Was ist passiert? Mehek! Mehek, geht's dir gut? Was ist passiert? Mehek? Steh auf. Komm. Geht es euch beiden gut? Gott sei Dank. Es geht euch gut. Wie ist das passiert? Wer war das denn? Ich weiß es nicht, Kanta. Sie haben uns im Auto angehalten. Dann haben sie uns etwas ins Gesicht gesprüht. Und wir sind ohnmächtig geworden. Und dann haben sie uns alles weggenommen. Mom, wir sollten jetzt nicht darüber sprechen. Wir müssen mit Mehek zum Arzt fahren. Nein, Shauria, mir geht's gut. Ich möchte direkt ins Hotel. Aber... Und wir sagen niemandem, was passiert ist. Okay. Ihr zwei zieht euch unterwegs um. Komm mit. Shauria? Das waren keine gewöhnlichen Diebe. Was ist passiert? Mom, ich stimme dir absolut zu. Wir haben versucht, Mehek zu töten. Was? Ja. Aber wer würde denn... Ich werde herausfinden, wer die geschickt hat. Aber bitte, Mehek und ihre Familie sollten nichts davon erfahren. Das würde ihnen Angst machen. Hallo. Was ist denn? Shauria? Ja. Alles gut. Was ist los, Kanta? Du siehst besorgt aus. Alles okay? Ja, alles okay. Sicher? Ja. Was hast du denn vor? Gar nichts. Du bist meine Partnerin. Ich werde dich immer beschützen. Versprochen. Übrigens, Kanta, dieses Hotel ist unglaublich. Shauria, ich hätte mir nicht mal im Traum ausgemalt, dass Mehek mal an einem so wundervollen Ort heiraten würde. Kommt. Ja, komm schon, los, kommt, Vicky. Und was ist mit uns? Ihr geht geradeaus und dann nach rechts. Ja? Ruht euch ein bisschen aus. Ich habe noch was zu erledigen. Hm? Ja, du kannst mich anrufen. Dann gehe ich aus dem Zimmer. Gehen wir?
Hast du den Verstand verloren? Nein, habe ich nicht. Ich will dich warnen. Wenn du hinter dem steckst, was Mehek heute durchgemacht hat, dann sorge ich dafür, dass du in den Knast gehst, dass du hingerichtet wirst. Ich weiß gar nicht, was Mehek durchgemacht hat. Es ist sehr gut, wenn du das nicht weißt. Aber ich werde dich im Auge behalten. Niemand darf Mehek ein Haar krümmen. Verstanden? Du bist viel schöner als diese Blumen, Mehek. Ich werde dich mein Leben lang mit Liebe überhäufen. Den Spruch habe ich geklaut. Wenn du müde bist, lege ich mich zu dir und bleibe wach, bis du eingeschlafen bist. Den Spruch habe ich auch geklaut. Wie findest du die Überraschung, Mrs. Shoria Khanna? मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से तेरी मोहब्बत से सांसें मिली हैं सदा रहना दिल में करीब मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से Weißt du, du verwöhnst mich zu sehr, Shoria. Das wirst du noch bereuen. Überleg dir deine Versprechen gut. Aber du verdienst es nun mal, verwöhnt zu werden. Mehek Sharma. Guten Abend, Sir. Guten Abend. चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से Ich weiß genau, was du willst, aber nein, das kriegst du nicht. Shoria! Ich will, dass du mich küsst. बाहों में तेरी अब यारा जन्नत है मांगी खुदा से तू वो मन्नत है तेरी वफा का
Du gehörst zu mir. Du wirst immer zu mir gehören. Niemand kann uns je trennen. Ah! Du hast mich einfach getreten. Du hast deinen Verlobten getreten. Gott wird dich bestrafen. Ich werde fasten und es wieder gut machen. Aber du sei nicht so unverschämt. Jetzt los, geh weg. Ich habe viel zu tun. Ich muss mich schließlich vorbereiten. Hör mir zu. Morgen sind die Henna und Sangeet-Zeremonie. Hm? Mach dich hübsch. Nun geh schon. Verschwinde. Mac, hör zu. Sharia? Mac, hör mir zu. Nein, wir trinken jetzt keinen Champagner. Gib mir wenigstens den Champagner. Sharia? Lass mich Hau ab wenigstens... jetzt. Hör mir doch Tschüss. zu. Mac, gib mir den Champagner. Sharia, ich hau dich gleich... Ach so? Sieh mal, Mohit. Die Leute vom Lila Ambience Gurugram haben sich echt ins Zeug gelegt, ha? Das sieht super aus. Echt schön. Sharia, Mac. Aber nein, Liebes. Du bist wie eine Tochter für mich. Lass das. Umarme mich. Bringt sie bitte zur Henna-Künstlerin. Neha, Sonal?
Shoria. Ja? Ja, sag. Also wir haben 4 Wachen an jedem Eingang. Sie sind mit Ganzkörperscannern ausgerüstet. Mickey, wir haben private Wachen hier. Aber ich will mit dem Commissioner sprechen. Okay. Er soll seine besten Officers hierher schicken. Okay? Shoria, alles wird gut. Konzentrier du dich aufs Heiraten. Und Mehek wird gesund und munter dabei sein. Das verspreche ich dir. Komm her. Gott soll dich immer vor allem Bösen beschützen. Ich will, dass du immer glücklich bist. Entschuldigung, Entschuldigung. Achtung, bitte. Nehal, geh und hol bitte Shoria. Wir wollen ihm Henna auf den Handflächen auftragen. Shoria, was machst du hier? Komm mit! Na los, komm schon, Shoria! Ihr habt eure Tochter dazu gebracht, meinen unfassbar dummen Sohn reinzulegen. Sie hat es geschafft, dass er alles auf ihren Namen überschrieben hat. Du hast es vielleicht geschafft, diesen Idioten und seine Mutter über den Tisch zu ziehen. Aber mich legst du nicht rein. Mich legst du nicht rein. Ich habe dich nie als Vater gesehen. Und du mich nie als Sohn. Ich schäme mich, dich als meinen Vater zu bezeichnen. Karuna. Ich freue mich sehr, deine Schwiegertochter zu werden. Aber du scheinst dich nicht zu freuen, meine Schwiegermutter zu werden. Nein, Liebes. Ich freue mich sehr. Bist du unglücklich, weil Harish nicht hier ist? Ich habe Shoria und ihm viele Jahre lang dabei zugesehen, wie sie sich gestritten haben. Ich dachte, er ändert sich, wenn sein Sohn heiratet. Ich dachte nicht, dass er eine Szene macht. Aber leider... Weißt du, Mehek, ich wollte immer eine Familie wie deine. Ich war nach der Hochzeit 7 Jahre kinderlos. Dann kam Shoria in mein Leben und ich dachte, jetzt wird alles gut. Aber so war es nicht. Die Hochzeit des eigenen Sohnes ist der glücklichste Tag des Lebens. Aber ich glaube, bei mir wird das nicht der Fall sein. Karuna, ich verspreche dir hiermit, dass Harish auf jeden Fall zu unserer Hochzeit kommen wird. Er wird mir seinen Segen geben und mich als Schwiegertochter akzeptieren.